Ja, da. Ja, das war glücklich. Das war zu früh gerade weggenommen. Ja, hast du die hochkommen lassen dadurch. Ach, souverän wie immer. Es hat nichts passiert. Die ist noch feucht. Ja, und die waren halt noch kalt, ne? Bleiben noch kalt. Du hast längst für die Reaktionen. Aber ich... Trotz allem, ne? Der ist ja noch kalt, ne? Und guck mal, wann der klebt. Junge, Junge, Junge. Der ist ja noch kalt. Der ist ja noch kalt. Schon mal Wahnsinn. Der ist auch zügig, ne? Kann man nix sagen. Das ist ein Polo. Aber der soll ja auch sehr gut gehen, ne? Der kleiner. Ja, jetzt ist das. Ja, da wird nass. Ja, da wird nass. Ja. Man ist immer wieder verblüffend, wie die Reifen dann immer besser sein können als irgendwas, was man davor hatte. Wahnsinn. Heiliger, Stefan, einer suitable Nacht und in der Stallzeit. Die Maulung, der in der Stallzeit Local, der in der Stallzeit, der in dem Auto liegt. Ja, ich finde, das ist ja so fiekend. incon Ellung, der in der Stallzeit zieht. Ja, in der Stallzeit. Ein Jammer. Da liegt noch, wie viel Gummi liegt vor dem 4-2 Stunden-Rennen. Mein Gott, das ist so schnell die Gereise. Man macht keinen Mutz. Der ist ja geil, ehrlich. Unglaublich. Jetzt hast du die auch auf jeden Fall warm. Oder geht aber was? Dann müssen wir einmal mit dem Druck gucken, wie warm die jetzt sind. Die fühlt sich jetzt auf jeden Fall sehr grüppig an. Was war dann ins Körb oder was war dann? Ach, Körb. Ja, ja. Aber sie untersteuert einfach nicht. Ja. Er macht eigentlich gar nichts, ist total neutral. Der Mann. Ich war so schnell wie ich noch nie durchs Karussell gefahren. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wo ist sie? Ja, die Strecke. Also sie auf den Körb getrieben, ne? Mhm. Richtig. Unglaublich. Ehrlich. Total gut. Es wird uns zum ersten Mal was gesagt, ne? Ja, gerade kurz. Was? Wo geht? Ach, späßig. Das ist natürlich doof. Das sieht aber nur noch technisch im Defekt aus. Was? Wie musste er abgehen? Ja, wie musste er abgehen? Untertitelung des ZDF, 2020 Es ist ein bisschen zu spät rein, oder? Es ist ein bisschen zu spät rein